Einleitung aus die Lieder der Bilitis. Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es auf LibriVox.org. Die Lieder der Bilitis von Pierre-Louis, übersetzt von Franz Wagenhofen. Das Leben der Bilitis Bilitis wurde zu Beginn des 6. Jahrhunderts vor unserer Zeitrechnung in einem Gebirgsdorfe am Ufer des Melas im Osten Pampheliens geboren. Die Landschaft ist ernst und traurig, durch tiefe Wälder verdüstert, von der ungeheuren Masse des Taurus beherrscht. Aus den Felsen brechen heiße Quillen hervor. Große Salzseen liegen auf den Höhen. Die Täler sind von tiefer Stille erfüllt. Sie war die Tochter eines Griechen und einer Phönizierin. Sie scheint ihren Vater nicht gekannt zu haben, denn er erscheint nirgends in den Erinnerungen aus ihrer Kinderzeit. Vielleicht war er gestorben, bevor sie zur Welt kam. Es wäre anders schwer zu erklären, weshalb sie einen phönizischen Namen führt, welche nur ihre Mutter ihr gegeben haben konnte. In jener fast menschenleeren Gegend Griechenlands führte sie ein ruhiges Leben mit ihrer Mutter und ihren Schwestern. Andere junge Mädchen, die ihre Freundinnen waren, wohnten unfern von da. Auf den bewalteten Hängen des Taurus weiteten die Hirten ihre Herden. Frühmorgens, wenn der Hahn krähte, erhob sie sich von ihrem Lager, ging in den Stall, führte die Tiere zur Tränke und melgte sie nachher. Regnete es, so blieb sie in der Frauenstube und spann. War das Wetter schön, so lief sie in den Feldern herum und trieb mit ihren Gefährtinnen jene tausend Spiele, von welchen sie in ihren Gesängen uns erzählt. Bilitis widmete den Nymphen eine glühende Verehrung. Die Opfer, die sie darbrachte, waren fast immer der Quelle der Nymphen geweiht. Oft auch sprach sie zu ihnen. Aber es scheint, dass sie sie niemals gesehen hat, wie man aus der großen Ehrfurcht schließen darf, mit welcher sie von den Erinnerungen eines Kreises erzählt, der die Nymphen einmal überrascht haben will. Das Ende ihres Hirtenlebens wurde durch eine Liebschaft getrübt, von welcher wir wenig wissen, obgleich sie ausführlich davon spricht. Sie hörte auf, diese Liebe zu besingen, sobald sie unglücklich ward. Mutter eines Kindes geworden, welches sie verließ, entfernte sich Bilitis in ziemlich geheimnisvoller Weise aus Pamphylien und sah ihre Geburtsstätte niemals wieder. Wir finden sie dann in Mytilene wieder, wohin sie zur See, die schönen Gestade Asiens entlang, gelangt war. Sie war damals kaum 16 Jahre alt, wie Herr Heim berechnet, der einige Daten aus dem Leben der Bilitis mit ziemlicher Wahrscheinlichkeit festgestellt hat. Lesbos war damals der Mittelpunkt der Welt. Auf halbem Wege zwischen dem schönen Attika und dem prunkliebenden Lydien gelegen, hatte die Insel eine Hauptstadt, die aufgeklärter war als Athen und verderbter als Sades. Mytilene, auf einer Halbinsel gegenüber den asiatischen Küsten erbaut. Das Blaue Meer umgab die Stadt. Von der Höhe des Tempels konnte man am Horizonte die weiße Linie des Hafens von Pergamos erblicken. Die Straßen waren eng und angefüllt mit einer Menge, die in buntfarbige Stoffe gekleidet war. Man sah hier Tuniken, Süglas, Basaras in allen Farben. Die Frauen trugen in den Ohren große goldene Ringe, auf welchen rohe Perlen gefasst waren. An den Armen reife von massivem Silber mit plumpen Relief-Cisellierungen. Die Männer trugen das Haupthaar mit duftigen Ölen gesalbt. Die Fußknöchel der Griechinnen waren nackt, von der Persikalis umspannt, breiten Schlangen von hellem Metall, welche klimpernd an ihre Sohlen schlugen. Die Asiatinnen trugen Stiefelchen von weichem, bemaltem Leder. Die Leute standen in Gruppen vor den Kaufläden, wo, je nach dem Stadtviertel, dunkle Teppiche, goldgestickte Leinenstoffe, Schmuckgegenstände in Ambra oder Elfenbein verkauft wurden. Mit dem Tage hörte das Leben im Mytilene nicht auf. Es gab keine so späte Stunde, wo man nicht durch die offenen Türen die heiteren Klänge von Musikinstrumenten, Weibergeschrei und Tanzlärm hören konnte. Pythagos, der in dieses ewige Schlemmerleben einige Ordnung bringen wollte, erließ ein Gesetz, welches den allzu sehr ermüteten Flötenspielerinnen verbot, bei den nächtlichen Gelagen mitzutun. Doch dieses Gesetz wurde niemals streng gehandhabt. In einer Gesellschaft, wo die Ehemänner zur Nachtzeit durch den Wein und die Tänzerinnen so stark beschäftigt waren, musste es notwendigerweise dahin kommen, dass die Frauen sich einander näherten und unter sich Trost in der Einsamkeit fanden. Zu jener Zeit war Sappho noch schön. Billitis hat sie gekannt. Sie nennt sie Fapa, mit dem Namen, den sie in Lesbos führte. Ohne Zweifel war es dieses wunderbare Weib, welches die kleine Pamphilierin in der Kunst unterwies, in rhythmischen Phrasen zu singen und das Andenken der teuren Wesen der Nachwelt zu überliefern. Unglücklicherweise gibt uns Billitis wenig Einzelheiten über diese heute so mangelhaft gekannte Gestalt. Dafür hat sie uns in 30 Legien die Geschichte ihrer Freundschaft mit einem jungen, in gleichem Alter mit ihr stehenden Mädchen namens Masidika, welches mit ihr lebte, hinterlassen. Der Name dieses Mädchens war uns schon durch ein Gedicht Sapphos bekannt, in welchem ihre Schönheit in überschwänglicher Weise gepriesen wird. Allein selbst dieser Name war zweifelhaft. Berück war geneigt zu glauben, dass sie einfach Mnais hieß. Die Lieder der Billitis beweisen, dass diese Annahme fallen gelassen werden muss. Masidika scheint ein sehr sanftes und unschuldiges Mäktlein gewesen zu sein, eines jener reizenden Wesen, welche den Beruf haben, sich anbeten zu lassen. Diese Liebe dauerte zehn Jahre. Aus den Liedern der Billitis wird man ersehen, dass sie durch die Schuld der Billitis gelöst wurde, deren Eifersucht die Ausschließlichkeit forderte. Als sie fühlte, dass nichts mehr sie in Mytilene zurückhalte, wo es für sie nur noch schmerzliche Erinnerungen gab, machte Billitis eine zweite Reise. Sie ging nach Zypern, einer Insel, die von Griechen und Phöniziern bewohnt war, wie Pamphylien und welche in vielen Stücken sie an ihre Heimat erinnerte. Hier begann Billitis zum dritten Male ihr Leben, in einer Weise, welche man nur schwer billigen kann, wenn man nicht begreift, dass die Liebe bei den antiken Völkern eine heilige Sache war. Die Buhlerinnen von Amatond waren nicht, wie die Unserigen, Gefallene, aus jeder guten Gesellschaft verbannte Geschöpfe. Es waren Mädchen aus den besten Familien der Stadt, welche Aphroditen für die Schönheit, die sie ihnen verliehen, ihren Dank dadurch abstatteten, dass sie diese Schönheit ihrem Dienste weiten. Alle Städte, welche, wie Zypern, einen mit Venuspriesterinnen reich versorgten Tempel hatten, beobachteten diesen Frauen gegenüber besonders respektvolle Rücksichten. Die unvergleichliche Geschichte der Fröhne wird uns einen Begriff von solcher Verehrung geben. Es ist nicht wahr, dass Hyperides es notwendig hatte, sie zu entkleiden, um den Areopag zu rühren, und doch war ihr Verbrechen groß. Sie hatte gemordet. Der Verteidiger zerriss nur den oberen Teil ihrer Tunika und enthüllte nur ihre Brüste, und er flehte die Richter an, die Priesterin Aphroditens nicht dem Tode zu überliefern. Im Gegensatz zu den übrigen Buhlerinnen, die in durchsichtigen Zyglas gehüllt ausgingen, welche alle Einzelheiten ihres Körpers durchscheinen ließen, pflegte Fröhne, selbst ihre Haare zu verhüllen. Niemand, mit Ausnahme ihrer Freunde, hat ihre Arme oder ihre Schultern gesehen und niemals zeigte sie sich in den öffentlichen Bädern. Aber eines Tages ereignete sich eine außerordentliche Sache. Es war der Tag der Eleusischen Feste. 20.000 Menschen, aus allen Teilen Griechenlands herbeigeströmt, waren am Strande versammelt, als Fröhne sich den Wogen näherte. Sie legte ihr Gewand ab, löste ihren Gürtel, streifte sogar ihre Tunika ab, ließ ihr Haar herabfallen und ging in das Meer. Und in der Menge war Praxiteles anwesend, welcher nach dieser lebenden Göttin die Aphrodite von Knidos zeichnete, und auch Appelles, der hier die Form seiner Anadiomene sah, bewunderungswürdiges Volk, vor welchem die Schönheit nackt erscheinen konnte, ohne Gelächter oder falsche Scham hervorzurufen. Ich wollte, dass diese Geschichte diejenige der Bilitis wäre, denn während ich ihre Lieder übersetzte, ertappte ich mich dabei, dass ich die Freundin dem Nasidiker lieb gewann. Ohne Zweifel war ihr Leben ebenso wunderbar. Ich bedauere nur, dass man nicht mehr von ihr gesprochen hat und dass die alten Autoren, wenigstens diejenigen, die sie überlebt haben, so arm sind an Nachweisungen über ihre Person. Philodemus, der sie zweimal geplündert hat, nennt nicht einmal ihre Namen. Da es an schönen Anekdoten fehlt, bitte ich meine Leser, sich mit den wenigen Einzelheiten zu begnügen, welche sie selbst über ihr Kurtisanenleben uns liefert. Sie war Kurtisane, das ist nicht zu leugnen, und selbst ihre letzten Lieder beweisen, dass, wenn sie die Tugenden ihres Berufes hatte, auch die schlimmsten Schwächen desselben ihr anhafteten. Aber ich will nur ihre Tugenden kennen. Sie war fromm und gläubig. Sie blieb dem Tempel treu, solange Aphrodite ihr die Jugend ließ. An dem Tage, da sie aufhörte geliebt zu werden, hörte sie auf zu schreiben. So sagt sie. Dennoch kann schwer angenommen werden, dass die pamphilischen Lieder zu jener Zeit geschrieben wurden, als sie erlebt wurden. Wie und wo hätte die kleine Hirtin gelernt, diese Verse nach den schwierigen Rhythmen der äolischen Überlieferung aufzubauen. Wahrscheinlicher ist, dass sie, als sie alt geworden, sich darin gefiel, die Erinnerungen ihrer fernen Kindheit für sich hin zu singen. Über die letzte Periode ihres Lebens wissen wir nichts. Wir wissen nicht einmal, in welchem Alter sie gestorben ist. Ihr Grab ist durch Herrn G. Heim zu Balaco Limisso aufgefunden worden, am Saume einer alten Straße, unfern von den Ruinen von Amatont. Diese Ruinen sind seit 30 Jahren fast verschwunden und die Steine des Hauses, wo Bilitis vielleicht gelebt hat, dienen heute als Pflaster auf den Kais von Potzeit. Aber das Grab war nach venezischer Sitte unterirdisch und war selbst vor den Leichenräubern geschützt geblieben. Durch einen verschütteten Brunnen, auf dessen Grunde es eine vermauerte Tür gab, welche niedergerissen werden musste, drang Herr Heim in das Grab. Dasselbe war geräumig und niedrig, mit Kalksteinplatten gepflastert, es hatte vier Mauern, welche mit Platten von schwarzen Amphibolit belegt waren. In diese Platten waren alle die Gedichte, die in dem vorliegenden Buche enthalten sind, in plumpen Lettern eingegraben, außer den drei Grabschriften, welche den Sarkophag zierten. Hier ruhte die Freundin der Mnasidika in einem großen Sarge von gebranntem Ton unter einem Deckel, welcher ein Künstler modelliert haben muss, der in der Tonerde das Antlitz der Toten abgebildet hat. Die Haare waren schwarz gefärbt, die Augen halb geschlossen und mit dem Stift verlängert, als ob sie lebendig wäre. Die Wange zart belebt durch ein Lächeln, welches von den Linien des Mundes ausging. Die berühmten Züge der Bilitis sind von den Künstlern Ioniens oft reproduziert worden, und das Louvre-Museum besitzt eine Terrakotta-Statue von Rodes, welche nebst der Büste von Lanarka ihr vollkommenstes Ebenbild ist. Als man den Sarg öffnete, erschien sie in dem Zustande, in welchem eine fromme Hand vor 24 Jahrhunderten sie beigesetzt hatte. An den vermoderten Knöcheln hingen Riechfläschchen, und eines derselben duftete noch nach so langer Zeit. Der Spiegel von geschliffenem Silber, in welchem Bilitis sich geschaut hatte, das Stilett, mit welchem sie die blaue Schminke auf ihren Augenlidern ausgebreitet hatte, wurde an ihrem Platze gefunden. Eine kleine, nackte Astarte bewachte das Skelett, das mit all seinem Goldgeschmeide geziert war, und weiß, wie ein mit Schnee belegter Zweig, aber so fein und gebrechlich, dass es bei der geringsten Berührung in Staub zerfiel. Konstantin im August 1894 Pierre-Louis Ende von Einleitung Abschnitt 1 aus die Lieder der Bilitis von Pierre-Louis Übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Der Baum Ich habe mich entkleidet um einen Baum zu erklettern. Meine nackten Schenkel umklammerten die glatte und feuchte Rinde. Meine Sandalen traten auf die Zweige. Ganz oben, aber noch unter den Blättern und geschützt vor der Hitze, habe ich mich schrittlings auf einen abseits stehenden Gabelzweig gesetzt und meine Beine ins Leere hinabbaumeln lassen. Es hatte geregnet, einzelne Wassertropfen fielen auf mich und rollten über meine Haut. Meine Hände waren vom Moose befleckt, meine Fußzehen waren rot von den zertretenen Blumen. Ich fühlte, wie der Baum auflebte, wenn der Wind durch seine Zweige strich. Dann presste ich meine Beine enger zusammen und presste meine geöffneten Lippen auf den behaarten Nacken eines Zweiges. Ende von Abschnitt 1 Abschnitt 2 aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Hirtenlied Ich muss ein Hirtenlied singen und Pan anrufen, den Gott der Sommerwinde. Ich hüte meine Herde und Selenis die Irige im runden Schatten eines zitternden Ölbaumes. Selenis liegt im Grase. Sie erhebt sich und läuft umher oder sucht Heuschrecken oder pflückt Blumen und Gräser oder wäscht ihr Gesicht im kühlen Wasser des Baches. Ich reiße Wolle von dem blonden Rücken der Schafe, versorge damit meinen Rocken und Spinne. Langsam fließen die Stunden dahin, hoch oben in den Lüften schwebt ein Adler. Der Schatten wendet sich, wir müssen unseren mit Feigen gefüllten Korb und unseren Milchnapf an einen anderen Ort bringen. Ich muss ein Hirtenlied singen und Pan anrufen, den Gott der Sommerwinde. Ende von Abschnitt 2 Mütterliche Worte Meine Mutter badet mich im Dunkel, kleidet mich in der hellen Sonne an und kämpft mich im Lichte. Aber wenn ich beim Mondenschein fortgehe, zieht sie meinen Gürtel enger und macht einen doppelten Knoten. Sie sagt mir, spiele mit den Jungfrauen, tanze mit den kleinen Kindern, schau nicht zum Fenster hinaus, fliehe die Worte der jungen Männer und fürchte die Ratschläge der Witwen. Eines Abends wird auch zu dir wie zu allen anderen einer kommen, um dich von der Schwelle unserer Hütte zu holen, inmitten eines großen Gefolges von hell klingenden Tympanons und liebegierenden Flöten. Wenn du an jenem Abend von dannen siehst, Bilito, wirst du mir drei Flaschen voll Galle zurücklassen, eine für den Morgen, eine für den Mittag und die dritte, die bitterste, für die Festtage. Ende von Abschnitt 3 Abschnitt 4 Aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis Übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Die nackten Füße Ich habe schwarze Haare, die auf meinen Rücken herabfallen und ein kleines, rundes Mützchen. Mein Hemd ist von weißer Wolle, meine festen Beine bräunt die Sonne. Wenn ich in der Stadt wohnte, hätte ich goldenes Geschmeide, goldgestickte Hemden und mit Silber verzierte Schuhe. Ich betrachte meine nackten Füße in ihren bestaubten Schuhen. Fofis, komm her, arme Kleine, trage mich bis zu den Quellen. Wasche meine Füße in deinen Händen und zerdrücke Oliven mit Pfeilchen, um sie wohlriechend zu machen. Du wirst heute meine Sklavin sein. Du wirst mir folgen und mich bedienen. Und am Abend werde ich dir für deine Mutter Linsen geben aus dem Garten der Meinigen. Ende von Abschnitt 4 Abschnitt 5 aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis übersetzt von Franz Wagenhofen. Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Der Kreis und die Nymphen Ein blinder Kreis wohnt auf dem Berge. Er hat vor langer Zeit die Nymphen geschaut und ist darüber erblindet. Seither ist sein Glück nur eine ferne Erinnerung. Ja, ich habe sie gesehen, sagte er mir, Helopsychria und Limantis. Sie standen im grünen See von Psyssos, ganz nahe beim Ufer. Das schillernde Wasser reichte ihnen bis über die Knie. Ihre Nacken beugten sich unter den langen Haaren. Ihre Fingernägel waren dünn und zart wie die Flügel der Heuschrecken. Ihre Brüste waren hohl wie Hyazinthenkelche. Sie spielten mit ihren Fingern auf dem Wasser und zogen aus dem unsichtbaren Schlamm langstielige Wasserlilien. Rings um ihre getrennten Schenkel breiteten die Wasserringe sich langsam aus. Ende von Abschnitt 5 Abschnitt 6 aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis übersetzt von Franz Wagenhofen. Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Lied Krötlein, Schlänglein, was machst du dort in der Mitte? Ach, ach, warum kommst du nicht tanzen? Ich habe viel Kummer, ich habe viel Kummer. Krötlein, Schlänglein, was machst du dort in der Mitte? Ich schneide ein Schilfrohr zur Trauerflöte. Ach, ach, was ist denn geschehen? Krötlein, Schlänglein, ich werde es nicht sagen. Ich werde es nicht sagen. Krötlein, Schlänglein, was machst du dort in der Mitte? Ich presse Oliven aus, um Öl für die Trauerlampen zu gewinnen. Ach, ach, wer ist denn gestorben? Kannst du noch fragen? Kannst du noch fragen? Krötlein, Schlänglein, was machst du dort in der Mitte? Er ist ins Meer gefallen. Ach, ach, wieso denn? Von den weißen Pferden herab, von den weißen Pferden herab. Ende von Abschnitt 6 Abschnitt 7 Aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis Übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Der Wanderer Als ich des Abends vor der Haustür saß, ging ein junger Mann vorüber. Er sah mich an. Ich wandte den Kopf weg. Er sprach mich an. Ich antwortete ihm nicht. Er wollte sich mir nähern. Ich nahm eine Sichel von der Wand und ich würde ihm das Gesicht gespaltet haben, wenn er sich mir einen Schritt genähert hätte. Er wich lächelnd zurück und flüsterte mir durch seine hohle Hand zu, Nimm diesen Kuss. Und ich schrie und weinte so heftig, dass meine Mutter herbeieilte. Sie war unruhig und glaubte, ich wäre von einem Skorpion gebissen worden. Ich weinte. Er hat mich geküsst. Meine Mutter küsste mich ebenfalls und trug mich auf ihren Armen hinein. Ende von Abschnitt 7 Abschnitt 8 Aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis Übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Das Erwachen Es ist heller Tag. Ich sollte schon aufgestanden sein. Aber der Morgenschlaf ist süß und die Bettwärme hält mich zurück. Ich will noch liegen. Ich werde sogleich in den Stall gehen. Ich werde den Ziegen Gras und Blumen vorlegen und den Schlauch voll frischen Wassers gefüllt am Brunnen, wo ich selbst meinen Durst stillen werde. Dann werde ich sie an dem Pfosten festbinden, um ihre weichen, warmen Euter zu melken. Und wenn die Zicklein nicht eifersüchtig sind, werde ich mit ihnen zugleich an den geschmeidigen Zitzen saugen. Hat nicht Amalteia Zeus gesäugt? Ich werde gehen, aber noch nicht. Die Sonne ist zu früh aufgegangen und meine Mutter ist noch nicht wach. Ende von Abschnitt 8 Abschnitt 9 Aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis Übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Der Regen Ein feiner Regen hat still und sanft alle Dinge befeuchtet. Es regnet noch ein wenig. Ich will unter den Bäumen mich ergehen, mit nackten Füßen, um meine Schuhe nicht zu beschmutzen. Der Frühlingsregen ist köstlich. Die mit nassen Blüten beladenen Bäume verbreiten einen betäubenden Duft. Man sieht die zarte Haut der Baumrinde in der Sonne glänzen. Ach, wie viel Blüten auf der Erde! Habt Erbarmen mit den abgefallenen Blüten! Man soll sie nicht zusammenkehren und mit dem Kot vermengen, sondern sie für die Bienen aufbewahren. Zwischen den Regenpfützen kriechen die Käfer und Erdschnecken über den Weg. Ich will nicht auf sie treten, noch auch diese goldschimmernde Eidechse verscheuchen, die sich da streckt und blinzelt. Ende von Abschnitt 9 Abschnitt 10 Aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis Übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Die Blumen Nymphen der Wälder und der Quellen Wohltätige Freundinnen Ich bin da Verberget euch nicht sondern kommt und helft mir denn die vielen Blumen die ich gepflückt machen mir große Mühe Im ganzen Walde will ich eine arme Hamatriade mit emporgestreckten Armen wählen und in ihre blätterfarbigen Haare will ich meine schwerste Rose stecken Seht, ich habe auf den Wiesen und in den Feldern deren so viele gepflückt dass ich sie nicht heimbringen könnte Wenn ihr mir daraus nicht einen Strauß windet Wenn ihr euch weigert nehmt euch in Acht Diejenige unter euch die Pomeranzen gelbes Haar hat sah ich gestern wie sie nach Art der Tiere sich von dem Satyr Lamprosata aufspringen ließ und ich werde die Schamlose anzeigen Ende von Abschnitt 10 Abschnitt 11 aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Ungeduld Weinend warf ich mich in ihre Arme und lange fühlte sie meine heißen Tränen auf ihre Schulter fließen Ehe mein Schmerz mich sagen ließ Ach, ich bin nur ein Kind Die Jünglinge sehen mich nicht an Wann werde ich Brüstchen haben gleich den jungen Mädchen Brüstchen, die das Kleid spannen und zum Kuss verlocken Niemand schaut neugierig wenn meine Tunika herabkleidet Niemand hebt eine Blume auf die aus meinen Haaren fällt Niemand sagt dass er mich töten wird wenn mein Mund sich einem anderen gibt Sie antwortete mir zärtlich Billitis, kleine Jungfrau Du winzelst wie ein Kätzchen im Mondenschein und regst dich auf ohne Ursache Nicht die ungeduldigsten Mädchen wählt man am raschesten Ende von Abschnitt 11 Abschnitt 12 aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Die Vergleichungen Wachtel Du Vogel der Kübris Singe mit unseren ersten Begierden Der jugendliche Körper der jungen Mädchen bedeckt sich mit Blumen wie die Erde Die Nacht unserer Träume naht und wir sprechen davon unter uns Zuweilen vergleichen wir miteinander unsere so verschiedenen Schönheiten Unsere schon langen Haare Unsere noch kleinen Brüstchen Unsere Geschlechtsteile die rund sind wie Wachteln und unter wachsendem Gefieder versteckt So nahm ich es gestern mit meiner älteren Schwester Melanto auf Sie war stolz auf ihre Brust die ihr in einem Monat gewachsen war und auf meine flache Tunika zeigend nannte sie mich Kleines Kind Kein Mann konnte uns sehen Wir entgleiteten uns völlig vor den Mädchen und wenn sie in einem Punkte Siegerin war so war ich in den anderen ihr weit über Wachtel Du Vogel der Kypris Singe mit unseren ersten Begierden Ende von Abschnitt 12 Abschnitt 13 Aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis Übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Der Waldbach Ich badete allein im Waldbache Ohne Zweifel jagte ich den Nayaden Furcht ein Denn ich bemerkte sie kaum und nur sehr weit unter dem dunklen Wasser Ich rief sie an Um ihnen völlig zu gleichen hatte ich hinter meinem Nacken ein Geflecht von Iris so schwarz wie meine Haare und von dolden gelber Nelken Aus einer langen Wasserpflanze hatte ich mir einen grünen Gürtel gemacht und um den Gürtel zu sehen drückte ich meine Brüste glatt indem ich den Kopf ein wenig neigte Und ich rief ihnen zu Nayaden, Nayaden Spielet mit mir Seid gütig Aber die Nayaden sind durchsichtig und vielleicht habe ich ohne es zu wissen ihre leichten Arme gestreichelt Ende von Abschnitt 13 Abschnitt 14 Aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis Übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Pitta Meliai Wenn die Sonne weniger heiß brennen wird werden wir an den Ufern des Flusses spielen Wir werden um einen zarten Krokus und eine feuchte Hyazinthe ringen Wir werden den Reigen tanzen und in langer Reihe laufen Wir werden uns bei der Hand und an den Schößen der Tunika halten Pitta Meliai Gebt uns Honig Pitta Nayaden Badet mit uns Pitta Meliaden Gebt milden Schatten unseren erhitzten Körpern Und wir widmen euch wohltätige Nymphen nicht den schmählichen Wein sondern das Öl und die Milch und Ziegen mit gekrümmten Hörnern Ende von Abschnitt 14 Abschnitt 15 Aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Der Symbolische Ring Die Reisenden die aus Saates zurückkehren sprechen von den Halsbändern und von den Edelsteinen welche die Frauen Lüdiens schmücken vom Scheitel ihrer Haare bis zu ihren geschminkten Füßen Die Töchter meines Heimatlandes haben weder Armbänder noch Diademe aber am Finger tragen sie einen silbernen Ring und auf der Einfassung des Steines ist das Dreieck der Göttin eingegraben Wenn sie die Spitze nach außen kehren so heißt das Psyche ist zu haben Wenn sie die Spitze nach innen kehren so heißt das Psyche ist nicht frei Die Männer glauben daran die Frauen nicht Ich schaue nicht nach welcher Seite die Spitze sich wendet denn Psyche liefert sich leicht Psyche ist immer zu haben Ende von Abschnitt 15 Abschnitt 16 Aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis Übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Der Tanz im Mondenschein Auf dem weichen Grase zur Nachtzeit haben die Mädchen mit den feilchen Haaren getanzt und eine von zweien gab die Antworten des Liebhabers Die Jungfrauen sagten Wir sind nicht für euch und als ob sie sich schämten verbargen sie ihrer Jungfräulichkeit Ein Egypan spielte unter den Bäumen die Flöte Die anderen sagten Ihr werdet kommen und suchen Sie hatten ihre Kleider eng eingezogen wie die Tuniken der Männer und sie kämpften schwächlich miteinander indem sie ihre tanzenden Beine miteinander vermengten Dann nannte jede sich besiegt nahm ihre Freundin bei den Ohren wie man einen Becher bei den Henkeln fasst und trank den Kuss von ihren Lippen Ende von Abschnitt 16 Abschnitt 17 aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Die kleinen Kinder Der Fluss ist fast trocken Die welken Binsen verdorren im Schlamm Die Luft ist zengend heiß und fern von den hohlen Büschungen fließt ein klarer Bach über die Kiesel Dort spielen die kleinen Kinder vom Morgen bis zum Abend Sie baden in dem seichten Wasser das ihnen kaum bis zu den Waden reicht Sie wandern in dem Bache dahin und gleiten manchmal auf den Steinen aus Die Knäblein bespritzen die lachenden Mägtlein mit Wasser Und wenn ein Trupp Kaufleute vorüberkommt und die großen weißen Ochsen zu dem Flusse zur Tränke führt dann kreuzen die Kinder ihre Händchen rückwärts und betrachten die großen Tiere Ende von Abschnitt 17 Abschnitt 18 Aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Die Geschichten Mich lieben die kleinen Kinder Sobald sie mich sehen kommen sie zu mir gelaufen Hängen sich an meine Tunika und umfangen meine Beine mit ihren kleinen Ärmchen Wenn sie Blumen Wenn sie Blumen gepflückt haben geben sie mir sie Wenn sie einen Käfer gefangen haben legen sie ihn in meine Hand Wenn sie nichts haben liebkosen sie mich bis ich mich vor ihnen niedersetze Dann küssen sie mich auf die Wange und lehnen ihre Köpfchen an meine Brüste Sie bitten mich mit den Augen Ich weiß was das heißen will Es will heißen Billitis Liebste Wir wollen hübschartig sein Erzähle uns doch die Geschichte vom Helden Perseus oder vom Tod der kleinen Helé Ende von Abschnitt 18 Abschnitt 19 Aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis Übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox-Aufnahme ist Lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Die vermählte Freundin Unsere Mütter waren zu gleicher Zeit schwanger und meine liebste Freundin Melissa hat sich heute Abend vermählt Noch ist der Weg mit Rosen bestreut Noch haben die Fackeln nicht ausgebrannt Und ich komme mit meiner Mutter denselben Weg und bin nachdenklich Also was jene heute ist Hätte auch ich sein können Bin ich schon ein so großes Mädchen? Das Hochzeitsgefolge Die Flöten Der Brautgesang Und der blumengeschmückte Wagen Des jungen Gatten Alle diese Festlichkeiten Werden eines Abends Auch um mich her Unter den Olivenbäumen sich abspielen Wie zu dieser Stunde Melissa Werde ich mich dann vor einem Mann enthüllen Werde in der Nacht die Liebe kennenlernen Und später werden kleine Kinder sich an meinen geschwellten Brüsten nähren Ende von Abschnitt 19 Abschnitt 20 Aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis Übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Die vertraulichen Geständnisse Am nächsten Morgen ging ich zu ihr und wir erröteten als wir uns erblickten Sie ließ mich in ihr Gemach eintreten damit wir allein seien Ich hatte ihr vieles zu sagen aber als ich sie ansah vergaß ich alles Ich wagte nicht mich ihr an den Hals zu werfen Ich betrachtete nur ihren hochsitzenden Gürtel Ich war verwundert dass in ihrem Antlitze sich nichts verändert hatte dass sie noch immer meine Freundin zu sein schien obgleich sie seit gestern Abend so viele Dinge erfahren hatte die mich erschreckten Plötzlich setzte ich mich auf ihre Knie nahm sie in meine Arme und sprach lebhaft und ängstlich in ihr Ohr Da legte sie ihren Mund an mein Ohr und sagte mir alles Ende von Abschnitt 20 Abschnitt 21 Aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis Übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Der Mond mit den blauen Augen Zur Nachtzeit verwechselt man die Haare der Frauen mit den Zweigen der Weidenbäume Ich wanderte am Flussufer dahin Plötzlich hörte ich singen Nun erst erkannte ich dass junge Mädchen da seien Ich sagte ihnen Was singet ihr? Sie antworteten Wir besingen jene die Wiederkehren Die eine erwartete ihren Vater Die andere ihren Bruder Aber diejenige die ihren Verlobten erwartete war die Ungeduldigste Sie hatte Kränze und Blumengewinde für sie gefluchten Palmzweige von den Palmbäumen geschnitten und Lotusblumen aus dem Wasser geholt Sie hielten sich um Hals und sangen eine nach der anderen Ich schritt traurig und einsam am Flusse dahin Aber als ich um mich blickte sah ich dass hinter den großen Bäumen der Mond mit den großen Augen mich zurückgeleitete Ende von Abschnitt 21 Abschnitt 22 Aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis Übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Lied Schatten des Waldes durch welchen sie kommen musste Sage mir wohin ist meine Liebste gegangen Sie ist zur Ebene hinabgestiegen Ebene wohin ist meine Liebste gegangen Sie ist dem Ufer des Flusses gefolgt Schöner Fluss der sie vorübergehen sah Sage mir ist sie nahe von hier Sie hat mich verlassen um den Weg einzuschlagen Weg siehst du sie noch Sie hat mich verlassen um die Heerstraße einzuschlagen O weiße Heerstraße sage mir wohin hast du sie geführt Zur goldenen Straße die in Sardes mündet O Straße des Lichts berührst du ihre nackten Füße Sie ist in den Palast des Königs eingetreten O Palast Glanz der Erde gib mir sie wieder Schau sie hat Halsbänder die bis zu ihren Brüsten reichen und Blumenbüschel in den Haaren hundert Perlen die Beine entlang und zwei Arme um den Leib Ende von Abschnitt 22 Abschnitt 23 aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Likas komm wir wollen auf die Felder gehen unter die Holunterbüsche wir werden Honig aus den Körben essen aus den Stängeln der Goldwurzpflanze wollen wir Heuschreckenfallen machen kommt wir wollen Likas aufsuchen der auf den schattigen Hängen des Taurus die Herden seines Vaters hütet sicherlich wird er uns Milch geben ich höre schon den Schall seiner Flöte er ist ein geschickter Spieler hier sind die Hunde und die Lämmer er selbst steht dort an einen Baum gelehnt ist er nicht schön wie Adonis? O Likas gib uns Milch hier sind Feigen von unseren Feigenbäumen wir wollen bei dir bleiben bärtige Ziegen hüpft nicht um nicht die unruhigen Böcke zu reizen Ende von Abschnitt 23 Abschnitt 24 aus die Lieder der Bilitis von Pierre-Louis übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz das Opfer für die Göttin nicht für Athemis die zu Perga verehrt wird ist dieses Gewinde das meine Hände gefluchten obgleich Athemis eine gütige Göttin ist die mich vor schwerer Entbindung bewahren wird es ist auch nicht für Athena die in Sidé verehrt wird obgleich sie aus Elfenbein und Gold ist und einen Granatapfel in der Hand trägt welcher die Vögel anlockt nein es ist für Aphrodite die ich in meiner Brust verehre denn sie allein wird mir geben was meinen Lippen fehlt wenn ich mein Gewinde von zarten Rosen an dem geheiligten Baum aufhänge aber ich werde nicht laut sagen was ich mir von ihr erflehe ich werde mich auf die Fußspitzen erheben und werde durch den Spalt der Baumrinde ihr mein Geheimnis mitteilen Ende von Abschnitt 24 Abschnitt 25 aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz die gefällige Freundin das Gewitter hat die ganze Nacht gedauert Selenis mit den schönen Haaren war gekommen um mit mir zu spinnen aus Furcht vor dem Kote ist sie bei mir geblieben wir haben die Gebete angehört und fast aneinander geschmiegt haben wir mein kleines Bett ausgefüllt wenn die Mädchen zu zweien schlafen bleibt der Schlaf vor der Tür Billitis sage mir wen du liebst sie ließ ihr Bein auf das meinige gleiten um mich sanft zu liebkosen und sie sagte Mund an Mund ich weiß Billitis wen du liebst schließe die Augen ich bin Lukas ich antwortete indem ich sie berührte sehe ich denn nicht dass du ein Mädchen bist du scherzest zur Unzeit aber sie fuhr fort wahrhaftig ich bin Lukas wenn du die Augen schließest hier seine Arme hier seine Hände und in der Stille der Nacht täuschte sie zärtlich durch einen seltsamen Wahn meine hulde Träumerei Ende von Abschnitt 25 Abschnitt 26 aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Gebet an Persifone gereinigt durch die rituellen Waschungen und angetan mit violetten Tuniken senken wir unsere mit Ölzweigen beladenen Hände zur Erde O unterirdische Persifone oder wie der Name sei den du verlangst wenn dieser Name dir genehm ist erhöre uns O in Finsternis Gehülde O unfruchtbare Königin die das Lächeln nicht kennt Koklis Tochter des Trasimakos ist krank gefährlich krank rufe sie noch nicht du weißt dass sie dir nicht entrinnen kann eines Tages später wirst du sie holen aber führe sie nicht zu rasch hinweg O unsichtbare Herrscherin denn sie beweint ihre Jungferschaft sie fleht durch unsere Gebete zu dir und wir werden um sie zu retten drei ungeschorene schwarze Schafe opfern Ende von Abschnitt 26 Abschnitt 27 aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz das Würfelspiel da wir beide ihn liebten würfelten wir um ihn es war ein berühmtes Spiel viele junge Mädchen wohnten demselben an sie machte zuerst den Wurf der Zyklopen und ich den Wurf des Solon dann machte sie den Wurf des Kalibolus und da ich mich verloren sah flehte ich zur Göttin ich setzte das Spiel fort und machte den Wurf des Epiphonon sie den furchtbaren Wurf des Kios ich den des Antikukos sie den des Trichias und ich den der Aphrodite womit ich den strittigen Geliebten gewann doch als ich sie erbleichend sah umhalste ich sie und flüsterte ihr ins Ohr damit sie allein mich höre weine nicht Liebste wir werden ihn wählen lassen zwischen uns Ende von Abschnitt 27 Abschnitt 28 aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz der Spinnrocken meine Mutter hat mich für den ganzen Tag in der Frauenstube eingesperrt mit meinen Schwestern die ich nicht liebe und die miteinander flüstern ich sitze in meinem Winkel und spinne Spinnrocken da ich mit dir allein bin will ich mit dir reden mit deiner Perücke von weißer Wolle gleichst du einer alten Frau höre mich wenn ich es vermöchte wäre ich nicht da im Schatten der Mauer mit der langweiligen Spinnerei beschäftigt sondern läge unter Pfeilchen auf den Hängen des Taurus da er ärmer ist als ich will meine Mutter nicht dass er mich heirate und doch sage ich dir entweder werde ich den Tag der Hochzeit nicht sehen oder wird er es sein der mich über die Schwelle seines Gemaches führt Ende von Abschnitt 28 Abschnitt 29 aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Pans Flöte zum Tag der Hyazinthinnen schenkte er mir eine Syringes Flöte gemacht aus geschickt geschnittenen Schilfrohren die mit weißem Wachs verbunden waren welches meinen Lippen lieblich ist wie Honig ich sitze auf seinen Knien und er lehrt mich spielen aber ich bin ein wenig verwirrt und zittere er spielt nach mir so sanft und leise dass ich ihn kaum höre wir haben uns nichts zu sagen so sehr sitzen wir knapp aneinander geschmiegt aber unsere Lieder wollen einander antworten und unsere Lippen berühren sich auf der Flöte es ist spät mit der Nacht beginnt der Ruf der grünen Grillen meine Mutter wird niemals glauben wollen dass ich so lange ausgeblieben bin um meinen verlorenen Gürtel zu suchen Ende von Abschnitt 29 Abschnitt 30 aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz das Haar er sagte mir heute Nacht habe ich geträumt ich hatte dein Haar um meinen Hals gewickelt ich hatte dein Haar wie ein Halsband um meinen Nacken und auf meiner Brust ich streichelte das Haar es war das meinige so waren wir durch dasselbe Haar für immer verbunden Mund auf Mund gleich wie zwei Lorbeerbäume oft nur eine Wurzel haben und allmählich schien es mir so sehr waren unsere Glieder ineinander verfluchten dass ich du selbst wurde und dass du in mich eintrangst wie mein Traum als er vollendet hatte legte er sanft seine Hände auf meine Schultern und er betrachtete mich mit einem so zärtlichen Blick dass ich zitternd die Augen niederschlug Ende von Abschnitt 30 Abschnitt 31 aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz der Kelch Lukas sah mich ankommen bloß mit einer kurzen Exomis bekleidet denn die Tage sind drückend heiß er wollte meine entblößte Brust modeln er nahm frische Tonerde die er in kühlem Wasser knetete als er sie auf meine Haut drückte glaubte ich umzusinken so kalt war diese Erde aus der Form meiner Brust machte er einen Kelch einen runden nabeligen Kelch er setzte ihn an die Sonne zum Trocknen und bemalte ihn rot und gelb indem er ringsumher Blumen presste dann gingen wir zur Quelle welche den Nymphen geweiht ist und wir warfen den Kelch mit Nelkenstengeln zugleich ins Wasser Ende von Abschnitt 31 Abschnitt 32 aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Rosen in der Nacht wenn die Nacht zum Himmel empor steigt gehört die Welt uns und den Göttern wir gehen von den Feldern zur Quelle von den dunklen Gehölzen zu den Lichtungen wo unsere nackten Füße uns hinführen die Sternlein funkeln genügend für die kleinen Schatten die wir sind zuweilen finden wir unter den niederhängenden Zweigen schlafende Hirschkühe doch lieblicher zur Nachtzeit als alles andere ist ein Ort uns allein bekannt der uns anzieht durch den Wald ein Gebüsch von geheimnisvollen Rosen denn nichts ist so göttlich auf Erden als der Duft der Rosen zur Nachtzeit wie war es möglich dass ich zur Zeit als ich allein war mich davon nicht berauscht fühlte Ende von Abschnitt 32 Abschnitt 33 aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Gewissensbisse zuerst antwortete ich nicht meine Wangen brannten in Schamröte und das stürmische Puchen meines Herzens tat meinen Brüsten weh dann wehrte ich mich und sagte nein nein ich wandte den Kopf weg und sein Kuss kam nicht über meine Lippen und seine Liebe nicht über meine zusammengepressten Knie da bat er mich um Verzeihung küßte mich auf die Haare dass ich seinen heißen Atem fühlte dann ging er jetzt bin ich allein ich betrachte den leeren Platz das verödete Gehölz den zertretenen Rasen und ich beiße meine Hände blutig und ersticke meine Schreie im Grase Ende von Abschnitt 33 Abschnitt 34 aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz der unterbrochene Schlaf einsam war ich eingeschlafen wie ein Rebhuhn im Klee der leise Wind das Plätschern des Baches die Stille der Nacht hatte mich da zurückgehalten unvorsichtigerweise war ich eingeschlafen und ich kämpfte und weinte aber es war zu spät was vermögen auch die Arme eines Mädchens er verließ mich nicht im Gegenteil er schloss mich noch zärtlicher in seine Arme und presste mich an sich und ich sah nichts in der Welt weder die Erde noch die Bäume nur das Leuchten seiner Augen dir o siegreiche Kybris weihe ich dieses noch taufeuchte Opfer die Schmerzensspuren der Jungfrau die Zeugen meines Schlafes und meines Widerstandes Ende von Abschnitt 34 Abschnitt 35 aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz die Wäscherinnen Wäscherinnen saget nicht dass ihr mich gesehen habt ich vertraue mich euch an saget es nicht weiter ich bringe euch etwas unter meiner Tunika verborgen ich bin wie ein gescheuchtes Küchlein ich weiß nicht ob ich wagen werde euch zu sagen mein Herz pocht als ob ich sterben sollte ich bringe euch einen Schleier einen Schleier und meine Fußbänder ihr seht es ist Blut daran bei Apollo es ist gegen meinen Willen geschehen ich habe mich stark gewehrt aber der liebende Mann ist stärker als wir Frauen waschet sie sparet nicht mit dem Salz und mit der Kreide ich will für euch vier Obolen zu Füßen der Aphrodite niederlegen und sogar eine Silbertrachme Ende von Abschnitt 35 Abschnitt 36 aus die Lieder der Bilitis von Pierre-Louis übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Lied als er wieder kam verbarg ich mein Antlitz in beiden Händen er sagte mir fürchte nichts wer hat unseren Kuss gesehen wer uns gesehen hat die Nacht und der Mond und die Sterne und das erste Morgenkrauen der Mond hat sich im See gespiegelt und hat es dem Wasser unter den Weiden erzählt das Wasser des Sees hat es dem Ruder erzählt und das Ruder hat es der Barke die Barke hat es dem Fischer erzählt ach ach wenn das alles wäre aber der Fischer hat es einem Weibe erzählt der Fischer hat es einem Weibe erzählt mein Vater und meine Mutter und meine Schwestern und ganz Hellas wird es erfahren Ende von Abschnitt 36 Abschnitt 37 aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Billitis eine Frau hüllt sich in weiße Wolle eine andere kleidet sich in Gold und Seide wieder eine andere bedeckt sich mit Blumen grünen Blättern und Weintrauben ich könnte nur nackt leben mein Geliebter nämlich wie ich bin ohne Kleid ohne Geschmeide ohne Sandalen hier ist Billitis ganz allein meine Haare sind schwarz von eigenartiger Schwärze und meine Lippen sind rot von eigener Röte meine Locken umflattern mich frei und rund wie Federn nämlich so wie meine Mutter in einer fernen Liebesnacht mich geboren hat und wenn ich dir gefalle vergiss nicht es mir zu sagen Ende von Abschnitt 37 Abschnitt 38 aus die Lieder der Billitis von Pierre Louise übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz das Häuschen das Häuschen worinnen sein Bett steht ist das schönste auf Erden es ist aus Baumzweigen vier Wände von getrockneter Erde mit einem Strohdach darüber ich liebe das Häuschen denn wir schlafen darin seitdem die Nächte kühl sind und je kühler die Nächte sind desto länger sind sie auch bei Tagesanbruch endlich fühle ich mich ermüdet die Matratze liegt auf der Erde zwei Decken von schwarzem Wohlstoff umhüllen unsere Körper die sich aneinander erwärmen seine Brust drückt auf meine Brüste mein Herz pocht er presst mich so stark dass er mich armes Mädchen zerbrechen wird aber sobald er in mir ist weiß ich nichts mehr von der Welt und man könnte mich zerstückeln ohne mich aus meinem Entzücken zu erwecken Ende von Abschnitt 38 Abschnitt 39 aus die Lieder der Billitis von Pierre Louis übersetzt von Franz Wagenhofen Und den Weg und den Wenn jemand den Brief fände würde man es meiner Mutter sagen und ich würde vor meinen spottenden Schwestern gepeitscht werden Wenn ein Mann den Brief findet wird er mir ihn wiedergeben oder wenn er mit mir geheim sprechen will weiß ich ein Mittel ihm den Brief abzunehmen Ist es eine Frau die ihn gelesen hat dann beschütze mich o Zeus denn sie wird es aller Welt erzählen oder wird mir meinen Geliebten wegnehmen Ende von Abschnitt 39 Abschnitt 40 aus die Lieder der Billitis von Pierre Louise übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Lied Die Nacht ist so tief dass sie in meine Augen eindringt Du wirst den Weg nicht sehen und wirst dich im Walde verirren Das Geräusch der Wasserfälle erfüllt meine Ohren Du würdest die Stimme deines Geliebten nicht hören selbst wenn er nur 20 Schritte von dir entfernt wäre Der Duft der Blumen ist so stark dass ich ohnmächtig zu werden fürchte Du würdest ihn nicht spüren wenn er deinen Weg kreuzte Ach er ist fern von hier jenseits des Berges aber ich sehe ihn und höre ihn und fühle ihn als würde er mich berühren Ende von Abschnitt 40 Die Lieder der Billitis von Pierre-Louis Übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox Aufnahme ist Lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Der Schwur Wenn das Wasser der Flüsse zu den schneebedeckten Kuppen hinauffließen wird Wenn man Gerste und Weizen in die wogenden Furchen des Meeres Sehen wird Wenn die Fichten in den Seen wachsen und die Wasser Lilien aus den Felsen sprießen werden Wenn die Sonne schwarz werden und der Mond auf das Gras niederfallen wird Dann aber nur dann werde ich ein anderes Weib nehmen und dich vergessen Billitis Seele meines Lebens Herz meines Herzens Er hat es mir gesagt Er hat es mir gesagt Was liegt mir an der übrigen Welt Wo bist du Unsinniges Glück Welches mit meinem Glücke sich vergleichen will Ende Ende von Abschnitt 41 Abschnitt 42 aus die Lieder der Billitis von Pierre Louis übersetzt von Franz Wagenhofen Die LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Des Nachts Jetzt suche ich ihn allnächtlich auf Leise verlasse ich das Haus und gehe einen langen Weg bis zu seiner Wiese und betrachte ihn den Schlafenden Manchmal bleibe ich lange da ohne zu sprechen glücklich durch seinen bloßen Anblick und ich nähere seine Lippen den meinigen um nur seinen Hauch zu küssen Dann werfe ich mich plötzlich über ihn Er erwacht in meinen Armen und er kann sich nicht mehr erheben denn ich ringe er verzichtet er lacht und umfängt mich so spielen wir in der Nacht erstes morgend grauen oh böse helle bist du es schon in welcher ewig dunklen höhle auf welcher unterirdischen wiese werden wir uns so lange lieben können dass wir die erinnerung an dich verlieren Ende von Abschnitt 42 Abschnitt 43 aus die Lieder der Billitis von Pierre Louis übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Wiegenlied Schlafe aus Sades habe ich Spielzeug aus Babylon Kleider für dich bestellt Schlafe du bist die Tochter der Billitis und eines Königs des Morgenlandes Die Wälder sind die Paläste die man für dich allein baut und die ich dir gegeben habe Die Stämme der Fichten sind die Säulen die hohen Zweige sind die Gewölbe Schlafe Ich würde die Sonne dem Meere verkaufen damit sie dich nicht erwecke Der Flügelschlag der Taube ist leichter als dein Atem Tochter mein Fleisch von meinem Fleische Wenn du die Augen aufschlägst wirst du mir sagen ob du die Ebene willst oder die Stadt den Berg oder den Mond oder das weise Gefolge der Götter Ende von Abschnitt 43 Abschnitt 44 aus die Lieder der Billitis von Pierre Louis übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Das Grab der Nayaden Längs des reifbedeckten Waldes wanderte ich dahin Meine Haare die mir ins Gesicht fielen schmückten sich vor meinem Munde mit kleinen Eiszäpfchen und meine Sandalen waren schwer von schlammigem Schnee Er sagte mir was suchst du Ich folge der Spur des Satyres seine kleinen gespaltenen Tritte wechseln ab wie Löcher in einem weißen Mantel Er sagte mir die Satyren sind tot Die Satyren und auch die Nymphen seit dreißig Jahren hat es keinen so furchtbaren Winter gegeben Die Spur die du siehst ist die jenige eines Bockes doch lass uns hier bleiben wo ihr Grab ist und mit dem Eisen seiner Hacke zerschlug er das Eis der Quelle wo einst die Najaden gelacht und getändelt haben er nahm große kalte Eisstücke hielt sie gegen den fahlen Himmel und schaute hindurch Ende von Abschnitt 44 Abschnitt 45 aus die Lieder der Billitis von Pierre Luis übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz an das Schiff schönes Schiff das mich die Küsten Ioniens entlang hierher geführt ich überlasse dich den schimmernden Fluten und hüpfe leichten Fußes ans Ufer du wirst nach dem Lande zurück kehren wo die Jungfrau die Freundin der Nymphen ist vergiss nicht den unsichtbaren Ratgeberinnen zu danken und bringe ihnen als Opfer dieses Zweiglein das meine Hände gepflückt du warst eine Fichte und auf den Bergen hat der gewaltige heiße Notos deine stachligen Zweige deine Eichhörnchen und deine Vögel geschüttelt nun möge der Boreus dich geleiten und sanft nach dem Hafen treiben du dunkles Schiff bekleidet von den Delfinen auf günstiger See Ende von Abschnitt 45 Abschnitt 46 aus die Lieder der Billitis von Pierre Louis Übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz PSAPA Ich reibe mir die Augen Es ist schon Tag wie ich glaube Ach wer ist an meiner Seite Eine Frau Bei der PSAPA Ich hatte vergessen Oh ihr gütigen Mächte wie schäme ich mich In welches Land bin ich gekommen und was für eine Insel ist dies wo man die Liebe so versteht Wenn ich nicht so ermüdet wäre möchte ich an einen Traum glauben Ist es möglich dass dies die PSAPA ist Sie schläft Sie ist gewiss schön ob gleich ihre Haare kurz geschnitten sind wie diejenigen eines Athleten Aber diese seltsame Gesicht diese männliche Brust und diese schmalen Hüften Ich will fortgehen bevor sie erwacht Ach ich liege an der Mauer und werde über sie hinweg schreiten müssen Ich fürchte ihre Hüfte zu streifen und fürchte dass sie mich dabei wieder erfasst Ende von Abschnitt 46 Abschnitt 47 aus die Lieder der Billitis von Pierre Louise übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Klottis und Küse beim Tanze Zwei kleine Mädchen haben mich in ihr Haus geführt und als die Tür geschlossen war zündeten sie am Feuer den Docht der Lampe an und wollten vor mir tanzen Ihre Wangen waren nicht geschminkt sondern so braun wie ihre schmalen Bäuche Sie zogen sich an den Armen und sprachen zu gleicher Zeit in einem Anfall toller Heiterkeit Auf ihrer Matratze sitzend die auf zwei Gestellen lag sang Klottis mit schriller Stimme und schlug mit ihren hell klatschenden Händchen den Takt dazu Küse tanzte sprungweise dann hielt sie inne außer Atem vor Lachen sie fasste ihre Schwester bei den Brüsten bis sie in die Schulter und warf sie um wie eine Ziege die spielen will Ende von Abschnitt 47 Abschnitt 48 aus die Lieder der Billitis von Pierre Louis übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz die Rats da trat sie lichtmas ein und als sie uns so vertraulich sah setzte sie sich auf die Bank sie nahm Klottis auf ein Knie küsse deiner Liebhaberinnen sehen. Ende von Abschnitt 48 Abschnitt 49 aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis Übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Ungewissheit Ich weiß nicht, mit welcher ich mich vermählen werde, mit Clotis oder mit Küße. Da sie einander nicht gleichen, würde die eine mich nicht für die andere trösten, und ich fürchte, schlecht zu wählen. Jede von ihnen hat eine meiner Hände und eine meiner Brüste, Aber welcher soll ich meinen Mund geben? Welcher soll ich mein Herz geben und alles, was man nicht teilen kann? Wir können nicht, so alle drei, in demselben Hause bleiben. Man spricht in Mytilene schon davon. Gestern, vor dem Tempel des Ares, hat eine Frau mir nicht den üblichen Gruß entboten. Klotis ziehe ich vor, aber ich kann auch Küße nicht zurückweisen. Was würde aus ihr werden, wenn sie allein bliebe? Soll ich sie beisammen lassen, wie sie waren, und eine andere Freundin nehmen? Ende von Abschnitt 49 Abschnitt 50 aus die Lieder der Bilitis von Pierre-Louis, übersetzt von Franz Wagenhofen. Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Die Begegnung Ich habe sie gefunden, wie einen Schatz, auf einem Felde, unter einem Myrtenstrauch, von der Brust bis zu den Füßen, eingehüllt in ein gelbes Peblos mit blauen Stickereien. Ich habe keine Freundin, sagte sie mir, denn die nächste Stadt ist vierzig Stadien fern von hier. Ich lebe allein mit meiner Mutter, die Witwe ist und stets traurig. Wenn du willst, werde ich dir folgen. Ich werde dir folgen bis zu deinem Hause und wäre es auch auf der anderen Seite der Insel. Und ich werde bei dir leben, bis du mich von dir schickst. Deine Hand ist zart, deine Augen sind blau. Gehen wir, ich nehme nichts mit, als die kleine Aphrodite, die an meinem Halsbande hängt. Wir werden sie neben die Deinige stellen. Und zum Lohne, für jede Nacht, werden wir ihnen Rosen spenden. Ende von Abschnitt 50 Abschnitt 51 aus die Lieder der Bilitis von Pierre-Louis, übersetzt von Franz Wagenhofen. Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Die kleine Aphrodite von gebranntem Ton Die kleine Aphrodite, Schutzgöttin dem Nasidika, wurde in Kamirus von einem sehr geschickten Töpfer geformt. Sie ist nicht größer als mein Daumen, von sehr feinem, gelbem Ton. Ihre Haare fallen in gerundeten Locken auf ihre schmalen Schultern herab. Ihre Augen sind lang geschlitzt, ihr Mund ganz klein, denn sie ist die Allschöne. Mit ihrer Rechten zeigt sie auf ihre Göttlichkeit, welche am unteren Teile des Bauches und die Leisten entlang von kleinen Löchern durchbohrt ist, denn sie ist die Allliebende. Mit dem linken Arme stützt sie ihre schweren, runden Brüste. Zwischen ihren breiten Hüften wülpt sich ein befruchteter Bauch, denn sie ist die Allmutter. Ende von Abschnitt 51 Abschnitt 52 aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis, übersetzt von Franz Wagenhofen. Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Die Begierde Sie trat bei mir ein und voll Leidenschaft, die Augen halb geschlossen, vereinigte sie ihre Lippen mit den Meinigen, und unsere Zungen erkannten einander. Niemals in meinem Leben hatte ich einen solchen Kuss genossen. Sie stand aufrecht, an mich geschmiegt, liebeheischend, willfährig. Eines meiner Knie hob sich allmählich zwischen ihren heißen Schenkeln, welche nachgaben, wie für einen Liebhaber. Meine Hand glitt suchend über ihre Tunika, um den verhüllten Körper zu fühlen, welcher bald in welligen Linien sich bog, bald wieder steif sich emporregte, wobei ein Zittern über die Haut flog. Mit ihren glühenden Augen, wie sie nach dem Bitte. Allein, wir hatten nicht das Recht, vor der Hochzeitsfeier uns zu lieben, und wir trennten uns plötzlich. Ende von Abschnitt 52 Abschnitt 53 aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis, übersetzt von Franz Wagenhofen. Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Die Hochzeit Am Morgen wurde das Hochzeitsmahl genommen im Hause der Akalantis, die sie zur Mutter gewählt hatte. Nasidika trug den weißen Schleier und ich die Bräutigamstunika. Hernach legte sie, umringt von zwanzig Frauen, die Festtagsgewänder an. Man salbte sie mit duftigem Pacharis und bestreute sie mit Goldstaub. Dann nahm man ihr das Geschmeide ab. In ihrem mit Laubgewinden geschmücktem Gemach erwartete sie mich wie einen Gatten. Und ich führte sie auf einem Gefährt hinweg, zwischen mir und der Brautführerin sitzend. Und die Leute am Wege jubelten uns zu. Man sang den Hochzeitsgesang. Auch die Flöten spielten dazu. Ich fasste Nasidika unter den Schultern und unter den Knien und trug sie so über die mit Rosen bestreute Schwelle. Ende von Abschnitt 53 Abschnitt 54 aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis Übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Das Vergangene dauert fort. Ich werde das Bett so lassen, wie sie es zurückgelassen, Zerwühlt und zerknittert, mit durcheinandergeworfenen Betttüchern, Damit die Form ihres Körpers neben dem meinigen eingedrückt bleibe. Bis morgen werde ich nicht ins Bad gehen, keine Gewänder tragen und meine Haare nicht kämmen, Aus Furcht die Spuren ihrer Liebkosungen zu verwischen. Heute morgens werde ich nicht essen, noch heute abends. Ich werde weder Rot noch Puder auf meine Lippen legen, Damit ihr Kuss dort verbleibe. Ich werde die Fensterläden geschlossen lassen und die Tür nicht öffnen, Aus Furcht, dass mir der Wind die Erinnerung, Die sie mir zurückgelassen, entführen könnte. Ende von Abschnitt 54 Abschnitt 55 aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis, Übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Umwandlung Ehemals war ich verliebt in die Schönheit der jungen Männer Und die Erinnerung an ihre Worte hielt mich wach. Ich erinnere mich, einen Namen in die Rinde einer Platane eingeschnitten zu haben. Ich erinnere mich, ein Stück meiner Tunika Auf einem Wege gelassen zu haben, wo jemand vorübergekommen war. Ich erinnere mich, geliebt zu haben. O Panichis, mein Kind, in welchen Händen habe ich dich zurückgelassen? Wie habe ich dich, o Unglückliche, verlassen können? Nasidika allein besitzt mich heute und für immer. Möge sie als Opfer das Glück derjenigen empfangen, die ich ihretwegen verlassen habe. Ende von Abschnitt 55 Abschnitt 56 aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis Übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Das namenlose Grab Nasidika hatte mich bei der Hand genommen und zu den Toren der Stadt hinausgeführt, bis zu einem kleinen, unbekannten Felde, wo eine Marmorsäule stand. Und sie sagte mir, Diese war die Freundin meiner Mutter. Da erfasste mich ein heftiges Zittern. Ihre Hand haltend neigte ich mich auf ihre Schulter, um die vier Verse zu lesen, welche zwischen dem hohen Kelche und der Schlange eingegraben waren. Nicht der Tod hat mich entführt, sondern die Nymphen der Quellen. Ich ruhe hier unter einer leichten Erde mit den abgeschnittenen Haaren der Xanto. Sie allein möge mich beweinen. Meine Namen sage ich nicht. Lange standen wir da und wir gossen keine Libation auf das Grab. Wie sollen wir unter den zahllosen Mengen, die den Haar des Bevölkern, eine unbekannte Seele rufen? Ende von Abschnitt 56 Abschnitt 57 aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis, übersetzt von Franz Wagenhofen. Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Die drei Schönheiten der Mnasidika Um den Schutz der Götter für Mnasidika zu erflehen, habe ich, der Aphrodita, die das Lächeln liebt, zwei männliche Hasen und zwei Tauben geopfert. Und ich opferte dem Ares zwei kampfgerüstete Hähne und der düsteren Hekata zwei Hunde, die unter dem Messer heulten. Und nicht ohne Grund habe ich zu diesen drei Unsterblichen gefläht, denn Nasidika trägt in ihrem Antlitz den Widerschein ihrer dreifachen Gottheit. Ihre Lippen sind rot wie das Kupfer, ihre Haare pläulich wie das Eisen und ihre Augen schwarz wie das Silber. Ende von Abschnitt 57 Abschnitt 58 Aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis Übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Die Höhle der Nymphen Deine Füße sind zater als jene der silbernen Thetis. Zwischen deinen gekreuzten Armen vereinigst du deine Brüste und du wiegst sie sanft wie zwei schöne Tauben. Unter deinen Haaren verbirgst du deine feuchten Augen, deinen zitternden Mund und die roten Blumen deiner Ohren. Aber nichts wird meinen Blick aufhalten noch auch den heißen Hauch des Kusses. Denn du bist es, geliebtem Nazidika, die in dem Geheimnisse ihres Körpers die Höhle der Nymphen verbirgt, von welcher der alte Homer spricht, den Ort, wo die Nayaden die Purpurlinnen weben, den Ort, wo Tropfen um Tropfen unversiegliche Quellen fließen und von wo durch die nördliche Pforte die Menschen herniedersteigen und wo die südliche Pforte die Unsterblichen eintreten lässt. Ende von Abschnitt 58 Abschnitt 59 Aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis Übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Die Brüste der Nazidika Behutsam öffnete sie mit einer Hand ihre Tunika und reichte mir ihre warmen, lieblichen Brüstchen, wie man einer Göttin ein paar lebender Turteltauben widmet. Liebe sie sehr, sagte sie mir, ich liebe sie ungemein, es sind geliebte Kinderchen, ich beschäftige mich mit ihnen, wenn ich allein bin, ich spiele mit ihnen, ich bereite ihnen Vergnügen. Ich wasche sie mit Milch, ich bestreue sie mit Blumenstaub. Meine feinen Haare, die sie abtrocknen, sind ihren kleinen Knuspen angenehm. Zitternd streichle ich sie, dann bette ich sie in Wolle. Da ich niemals Kinder haben werde, sei du ihr Säugling, Liebste, und da sie so fern sind von meinem Munde, gib ihnen Küsse für mich. Ende von Abschnitt 59 Abschnitt 60 Aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis Übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Die Puppe Ich habe ihr eine Puppe gegeben, eine wechsane Puppe mit rosigen Wänglein. Ihre Ärmchen sind mittelst kleiner Bolzen befestigt und auch die Beine können eingebogen werden. Wenn wir beisammen sind, legt sie die Puppe zwischen uns und sie ist unser Kind. Am Abend wiegt sie sie und reicht ihr die Brust, ehe sie sie einschläfert. Sie hat drei kleine Tuniken für sie gewebt und wir schenken ihr Geschmeide am Tage der Aphrodisien, Geschmeide und auch Blumen. Sie behütet ihre Tugend und lässt sie nicht ohne Begleitung ausgehen, besonders nicht bei Sonnenschein, weil sie von Wachs ist und zerfließen würde. Ende von Abschnitt 60 Abschnitt 61 aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Zärtlichkeiten Schließe sanft deine Arme wie einen Gürtel um mich. O berühre, berühre so meine Haut. Weder das Wasser noch der Südwind ist lieblicher als deine Hand. Liebe mich heute, Schwesterchen, du bist an der Reihe. Erinnere dich der Zärtlichkeiten, welche ich dich die letzte Nacht gelehrt habe und knie wortlos neben mir der Müden nieder. Deine Lippen senken sich von den Meinigen herab. Alle deine aufgelösten Haare folgen ihnen. Wie die Lipkosung dem Kusse folgt, sie gleiten auf meine linke Brust, sie verbergen mir deine Augen. Gib mir deine Hand, wie warm sie ist, drücke die Meinige, lasse sie nicht los. Besser als die Lippen vereinigen sich die Hände und nichts kommt ihrer Leidenschaft gleich. Ende von Abschnitt 61 Abschnitt 62 aus die Lieder der Billitis von Pierre-Louis übersetzt von Franz Wagenhofen. Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Die Spiele mehr als ihre Bälle oder ihre Puppe bin ich ein Spielzeug für sie. Mit allen Teilen meines Körpers vergnügt sie sich wie ein Kind, stundenlang, ohne zu sprechen. Sie löst mein Haar und gibt ihm eine neue Form, je nach ihrer Laune, bald unter dem Kinn geknüpft, wie ein dichter Stoff, bald zu einem Knoten gewunden oder eingefluchten bis zum Ende. Sie betrachtet erstaunt die Farbe meiner Augenwimpern, die Falte meines Ellbogens. Zu weilen lässt sie mich niederknien und die Hände auf die Betttücher legen. Dann, und dies ist eines ihrer Spiele, steckt sie ihr Köpfchen unten durch und macht es dem zitternden Zicklein nach, welches am Bauch der Mutter säugt. Ende von Abschnitt 62 Abschnitt 63 aus die Lieder der Billetis von Pierre Louise übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Halb dunkel Unter die Decke von durchsichtiger Wolle sind wir geschlüpft, sie und ich. Selbst unsere Köpfe duckten wir darunter und die Lampe beleuchtete den Stoff über uns. So sah ich ihren geliebten Körper in einem geheimnisvollen Lichte. Wir waren einander näher, freier, inniger, nackter. In demselben Hemde sagte sie. Wir hatten unser Haar nicht gelöst, um noch mehr enthüllt zu sein und in der knappen Luft des Bettes stiegen die Gerüche zweier Frauen empor wie aus zwei natürlichen Räucherpfännchen. Nichts in der Welt, selbst nicht die Lampe, hat uns in jener Nacht gesehen. Welche von uns geliebt wurde, das könnte nur sie und ich sagen. Aber die Männer werden nichts davon erfahren. Ende von Abschnitt 63 Abschnitt 64 aus die Lieder der Billitis von Pierre Louise übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Die Schläferin Sie schläft umhüllt von ihrem aufgelösten Haar die Hände hinter dem Nacken träumt sie ihr Mund ist offen sie atmet sanft Ich nehme ein wenig weiße Schwanenfedern und trockne damit aber ohne sie zu wicken den Schweiß von ihren Armen das Fieber von ihren Wangen ihre geschlossenen Augenlider sind zwei blaue Blumen Ganz leise werde ich aufstehen Ich werde Wasser schöpfen die Kuh melken und Feuer von den Nachbarn verlangen Ich will gekämmt und angekleidet sein wenn sie die Augen öffnen wird Schlaf bleibe noch lange zwischen ihren schönen gesenkten Augenwimpern und verlängere die glückliche Nacht durch einen Traum von guter Vorbedeutung Ende von Abschnitt 64 Abschnitt 65 O Auf Deinen kitzeligen Lenden will ich die wollüstige Lippkosung der Fingernägel kreisen lassen Höre in Deinem Ohr das ganze Getöse des Meeres Nasidika Dein Blick ist mir unbequem In meinem Kusse will ich deine zarten heißen Augenlider einschließen Ende von Abschnitt 65 Abschnitt 66 aus die Lieder der Billitis von Pierre Louis Übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Eifersüchtige Sorgfalt Du sollst dich nicht kämmen denn ich fürchte dass das heiße Eisen deine Nacken oder deine Haare verbrennen könnte Du wirst diese frei und lose über deine Schultern und Brüste herabfallen lassen Du sollst dich nicht ankleiden denn ich fürchte dass ein Gürtel die zarten Falten deiner Hüfte röten könnte Du wirst nackt bleiben wie ein kleines Mädchen Du sollst auch nicht aufstehen denn ich fürchte dass deine zarten Füße durch das Gehen ermüden könnten Du wirst im Bett ruhen O Opfer des Liebes Gottes und ich werde deine arme Wunde verbinden Denn ich will auf deinem Körper keine anderen Zeichen sehen Nasidika als den Fleck eines allzu langen Kusses die Ritze eines allzu scharfen Nagels oder den roten Streif meiner Umschlingung Ende von Abschnitt 66 Abschnitt 67 aus die Lieder der Billitis von Pierre Louise Übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Die glühende Umarmung Liebe mich nicht mit Lächeln mit Flöten oder Blumengewinden sondern mit deinem Herzen und deinen Tränen wie ich dich liebe mit meiner Brust und mit meinen Seufzern wenn deine Brüste zwischen meinen Brüsten ruhen wenn ich dein Leben an meinem Leben fühle wenn deine Knie sich hinter mir aufrichten dann vermag mein keuchender Mund den deinigen nicht mehr zu finden umfange mich wie ich dich umfange siehe die lampe ist erloschen wir wälzen uns in der finsternis aber ich drücke deinen heißen Leib und ich höre deine ewige klage seufze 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 o weib eros selbst zieht uns in den schmerz du würdest auf diesem bitte weniger leiden um ein kind zur welt zu bringen als um von deiner liebe erlöst zu werden Ende von Abschnitt 67 Abschnitt 68 aus die Lieder der Billitis von Pierre Louis übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Das Herz Keuchend ergriff ich ihre Hand und drückte sie fest auf die feuchte Haut unter meiner linken Brust und ich wandte den Kopf her und hin und bewegte die Lippen ohne zu sprechen Hart und rau pochte mein rasendes Herz in meiner Brust wie ein in einem Schlauche gefangener Satyr an sein Gefängnis pochen würde sie sagte mir dein Herz tut dir weh om nasidika antwortete ich nicht da ist das Herz der Frauen dies ist ein armer Vogel eine Taube die ihre schwachen Flügel bewegt das Herz der Frauen ist furchtbarer gleich einer kleinen Myrten Beere brennt es in der roten Flamme und unter einem reichlichen Schaum dort fühle ich mich von der gierigen Aphrodite gebissen Ende von Abschnitt 68 Abschnitt 69 aus die Lieder der Billitis von Pierre Louis übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Worte in der Nacht Wir ruhen mit geschlossenen Augen Ein großes Schweigen umgibt unser Lager Oh ihr unaussprechlich schönen Sommernächte Aber sie die mich schlummern wähnt legt ihre warme Hand auf meinen Arm Sie flüstert Billitis schläfst du Das Herz klopft mir aber ohne zu antworten atme ich regelmäßig gleich einem Weibe das in Träumen versunken ist Dann beginnt sie zu reden Da du mich nicht hörst sagt sie Ach wie ich dich liebe und sie wiederholt meinen Namen Billitis Billitis und sie berührt mich mit den Spitzen ihrer zitternden Finger Mir gehört dieser Mund Mir allein Gibt es einen schöneren auf der ganzen Welt Ach mein Glück mein Glück Mir gehören diese nackten Arme dieser Nacken und diese Haare Ende von Abschnitt 69 Abschnitt 70 aus die Lieder der Billitis von Pierre Louise übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Die Abwesenheit Sie ist fortgegangen Sie ist fern Aber ich sehe sie Denn alles ist in diesem Zimmer von ihr erfüllt Alles gehört ihr und ich wir alles übrige Dies Bett das noch warm ist auf dem ich meinen Mund herum irren lasse trägt den Eindruck ihres Leibes In diesem weichen Kissen hat ihr Köpfchen geschlummert umhüllt von Haaren Dies Becken war's in dem sie sich gewaschen hat Dieser Kamm hat die Knoten ihres verworrenen Haares durchdrungen Diese Pantoffel nahmen ihre nackten Füße auf Diese Gasesäckchen umhüllten ihren Busen Aber das was ich nicht mit dem Finger zu berühren wage ist dieser Spiegel in dem sie ihre noch ganz warmen Liebesbisse betrachtet hat auf dem vielleicht noch der Hauch ihrer feuchten Lippen haftet Ende von Abschnitt 70 Abschnitt 71 aus die Lieder der Billetis von Pierre Louis übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Die Liebe Wehe Wenn ich ihrer denke wird mir die trocken Mein Haupt sinkt zurück Meine Brüste werden hart und schmerzen mich Ich fröstle und weine im Gehen Wenn ich sie sehe steht mir das Herz still Meine Hände zittern Meine Füße werden eisig Eine Feuerröte steigt mir in die Wangen Die Schläfen schlagen mir schmerzvoll Wenn ich sie berühre erfasst mich Wahnsinn Meine Arme werden starr Mir wanken die Knie Ich sinke vor ihr nieder und lege mich hin wie ein Weib das sterben soll Durch alles was sie zu mir sagt fühle ich mich verwundet Ihre Liebe ist eine Folter und die Vorübergehenden hören mein Klagen Wer wie kann ich sie heiß geliebt nennen Ende von Abschnitt 71 Abschnitt 72 aus die Lieder der Billitis von Pierre Louis Übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Die Reinigung Da bist du lege deine Bändchen ab und deine Spangen und dein Gewand zieh alles aus bis zu deinen Sandalen bis zu den Schmucklinnen deiner Beine bis zu dem Bande deiner Brust Schmucklinnen wasche das schwarze aus deinen Wimpern und das rote von deinen Lippen lösche das weiße von deinen Schultern und glätte deine Haare mit Wasser Denn ich will dich ganz rein haben so wie du auf dem Bette geboren wurdest zu Füßen deiner fruchtbaren Mutter und vor deinem strahlenden Vater so keusch dass mein Händedruck dich bis zum Munde erröten und ein Wort von mir in dein Ohr gehaucht deine umherirrenden Augen auflackern lassen soll im Wahnsinn Ende von Abschnitt 72 Abschnitt 73 aus die Lieder der Billitis von Pierre Louis Übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Rasidikas Wiegenlied Mein Kindchen wie wenig Jahre ich mehr als du selbst zähle ich liebe dich nicht wie eine Bule sondern wie wenn du aus meinem arbeitsamen Leibe hervorgegangen wärst wenn du auf meinen knien ausgestreckt deine beiden schwachen Arme um mich schlingst meinen Busen mit vorgestrecktem Munde suchst und langsam zwischen deinen zuckernden Lippen saugst dann sehe ich wie im Traume dass ich einstmals wirklich diesen weichen zarten und feuchten Munden näherte dieses purpurfarbene Mürrengefäß in dem Billitis Glück geheimnisvoll eingeschlossen ist schlafe ich werde dich mit einer Hand auf meinem Knie wiegen das sich hebt und senkt schlafe so ich werde für dich die klagenden Liedchen singen die die Neugeborenen in den Schlaf einlullen Ende von Abschnitt 73 Abschnitt 74 aus die Lieder der Billitis von Pierre Louis übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Spaziergang am Strande des Meeres Als wir am Strande gingen ohne zu reden und bis zum Kinn in unsere dunklen Wollkleider gehüllt kamen junge frohe Mädchen vorüber Ach das ist Billitis und Nasidica seht das hübsche Eichhörnchen das wir gefangen haben es ist sanft wie ein Vogel und scheu wie ein wildes Kaninchen wir wollen es bei Lüder in einen Käfig tun und werden ihm viel Milch mit Salatblättern geben es ist ein Weibchen es wird lange leben und die Tollköpfchen liefen rasch davon wir haben uns wortlos niedergelassen ich auf einen Felsblock sie auf den Sand und wir haben auf das Meer hinaus gesehen Ende von Abschnitt 74 Abschnitt 75 aus die Lieder der Billetys von Pierre Louise übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Das Ding Sei gegrüßt Billetys Nasidika Sei gegrüßt Setze dich Wie geht es deinem Gatten Nur zu gut Sagt ihm nicht Dass ihr mich gesehen habt Er würde mich töten Wenn er mich hier wüsste Sei unbesorgt Und das ist euer Schlafzimmer Und da euer Bett Verzeih mir Ich bin neugierig Du kennst doch Myrhin Bett Ein wenig Sie ist hübsch sagt man Und schamlos Du ahnungsloses Täubchen Aber schweigen wir davon Was wolltest du von mir Du möchtest mir etwas leihen Sprich Ich wage das Ding nicht auszusprechen Wir haben keins Wahrhaftig Nasidika ist Jungfrau Also wo kann man's kaufen Bei dem Schuhmacher Drakon Sage mir noch Wer verkauft dir Garn zum Sticken Das meine zerreißt beim bloßen Anblicken Ich mache es selbst Aber Nais verkauft Ausgezeichnetes Zu welchem Preise Drei Obolen Das ist teuer Und das Ding Zwei Drachmen Leb wohl Ende von Abschnitt 75 Abschnitt 76 Aus die Lieder der Billetys von Pierre Louis Übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Abend beim Feuer Der Winter ist rau Nasidika Alles ist kalt außer unserem Bett Steh dennoch auf komm mit mir denn ich habe ein großes Feuer von dürren Baumstümpfen und gespaltenem Holze angelegt wir werden uns sitzend wärmen ganz nackt die haare auf dem rücken und werden milch aus derselben schale trinken und honig kuchen essen wie die flamme prasselnd und lustig flackert bist du ihr nicht zu nahe deine haut wird rot lasse mich überall küssen wo das Feuer sie glühend gemacht in mitten des heißen brandes will ich das eisen glühend machen und deine haare hier kräuseln mit den erloschenen kohlen werde ich deinen namen auf die mauer schreiben Ende von Abschnitt 76 Abschnitt 77 aus die Lieder der Billitis von Pierre Louis übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz bitten was willst du sage es wenn es nötig ist werde ich meine letzten schmucksachen verkaufen damit eine aufmerksame sklavin den wunsch deiner augen bewache jedwedes verlangen deiner lippen wenn dir die milch unserer ziegenschal erscheint werde ich für dich wie für ein kind eine amme mieten mit geschwellten brüsten die dich jeden morgen stillen wird wenn dir unser bett rau erscheint werde ich alle die weichen kissen alle die seidenen decken alle die federgefüllten stoffe der amatondischen händlerinnen kaufen alles aber ich muss dir genügen und wenn wir auf der erde schlafen muss dir die erde weicher sein als das warme bett einer fremden Ende von Abschnitt 77 Abschnitt 78 aus die Lieder der Billitis von Pierre Louis übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz die Augen ihr großen Augen Nasidikas wie macht ihr mich glücklich wenn die Liebe eure Wimpern schwärzt und euch belebt und euch in Tränen taucht aber wie rasend macht ihr mich wenn ihr euch anders wohin wendet zerstreut durch ein Weib das vorüber geht oder durch eine Erinnerung die nicht auch mein eigen ist da verziehen sich meine Wangen die Hände zittern mir und ich leide es ist mir als ob von allen Seiten und vor euch das Leben mir entströme ihr großen Augen Nasidikas hört nicht auf mich anzusehen sonst würde ich euch mit meiner Nadel ausstechen und ihr würdet nichts mehr sehen als die schreckliche Nacht Ende von Abschnitt 78 Abschnitt 79 aus die Lieder der Billetys von Pierre Louis übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz die Schminkfarben alles mein Leben und die Welt und die Menschen alles was nicht sie ist ist nichts alles was sie nicht ist gebe ich dir vorübergehender weiß sie was für Mühe ich aufwende um schön in ihren Augen zu sein durch meine Haartracht durch meine Schminkfarben durch meine Kleider und meine Wohlgerüche ebenso lange würde ich den Mühlstein drehen die Rude handhaben oder die Erde umgraben wenn ich sie um diesen Preis hier zurückhalten müsste aber sorgt dafür dass sie es nie erfahre ihr Göttinnen die ihr über uns wacht an dem Tage an dem sie wüsste dass ich sie liebe würde sie sich ein anderes Weib suchen Ende von Abschnitt 79 abschnitt 80 aus die lieder der billetis von pierre louis übersetzt von franz wagenhofen diese librivox aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem besitz das schweigen dem nasidika sie hatte den ganzen tag gelacht und sich selbst ein wenig über mich lustig gemacht sie hatte sich geweigert mir zu gehorchen vor mehreren fremden frauen als wir nach hause gekommen tat ich als ob ich nicht mehr mit ihr sprechen wollte und als sie mir um den hals fiel mit den Worten bist du böse sagte ich zu ihr ach du bist nicht mehr wie einst du bist nicht mehr wie am ersten tage ich erkenne dich nicht wieder nasidika sie hat mir nichts geantwortet aber sie hat alle ihre schmucksachen angelegt die sie seit langem nicht mehr trug und dasselbe gelbe blau gestickte kleid wie am tage unserer begegnung ende von abschnitt 80 abschnitt 81 aus die lieder der billetis von pierre louis übersetzt von franz wagenhofen diese libri vox aufnahme ist lizenz frei und in öffentlichem besitz szene wo warst du bei der blumenhändlerin ich habe sehr schöne schwert lilien gekauft da sind sie ich bringe sie dir in der langen zeit hast du nur vier blumen gekauft die verkäuferin hat mich aufgehalten deine wangen sind blass und deine augen glänzen das macht die ermüdung durch den weg deine haare sind benäst und verwirrt das macht die hitze und der wind die mein haar aufgelöst haben man hat deinen gürtel gelöst ich hatte die schleife selbst gemacht leichter als diese da so leicht dass sie aufging eine vorübergehende sklavin hat sie mir wieder gebunden auf deinem kleide ist eine spur das kommt von dem wasser der blumen das herab tropfte nasidika mein seelchen deine schwert lilien sind die schönsten die es in ganz mytilene gibt ich weiß es wohl ich weiß es wohl Ende von Abschnitt 81 Abschnitt 82 aus die Lieder der Billitis von Pierre Louis übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Erwartung Die Sonne hat die ganze Nacht bei den Toten verbracht seit ich sie erwarte auf meinem Bette sitzend müde vom Wachen das Docht der geleerten Lampe hat bis zu Ende gebrannt sie wird nicht mehr kommen dort verlischt der letzte Stern ich weiß wohl dass sie nicht wieder kommen wird ich weiß sogar den Namen den ich hasse und trotzdem warte ich noch oh dass sie jetzt käme ja dass sie käme mit aufgelöstem Haar und ohne Rosen das Kleid beschmutzt befleckt zerdrückt die Zunge trocken und die Lider schwarz sobald sie die Tür öffnen wird werde ich zu ihr sagen aber da ist sie ihr kleid berühre ich ihre hände ihre haare ihre haut ich küsse sie mit gierigem munde und ich weine Ende von abschnitt 82 abschnitt 83 aus die lieder der billetis von pierre louis übersetzt von franz wagenhofen diese librivox aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem besitz die einsamkeit für wen würde ich jetzt meine lippen schminken für wen würde ich mir die nägel kletten für wen würde ich meine haare mit wohlgerüchen benetzen für wen meine rot gepuderten brüste wenn sie sie nicht mehr versuchen dürfen für wen meine mit milch gewaschenen arme wenn sie sie nicht mehr umfangen dürfen wie würde ich schlafen können wie würde ich zu bett gehen können dieser abend hat meine hand in meinem ganzen bett ihre warme hand nicht gefunden ich wage es nicht mehr nach hause zu gehen in mein furchtbar leeres zimmer ich wage es nicht mehr die tür zu öffnen ich wage es selbst nicht mehr die augen aufzuschlagen ende von abschnitt 83 abschnitt 84 aus die lieder der billetis von pierre louis übersetzt von franz wagenhofen diese librivox aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem besitz der brief das ist unmöglich unmöglich ich beschwöre dich auf den knien unter tränen mit all den tränen die ich über diesen furchtbaren brief geweint habe verlasse mich nicht so bedenkst du wie schrecklich es ist dich auf ewig zum zweiten Male zu verlieren nachdem ich die maßlose freude gehabt zu hoffen dass ich dich wieder gewinne ach du meine liebe fühlst du denn nicht wie sehr ich dich liebe höre mich an willige da rein mich noch einmal wieder zu sehen willst du morgen bei Sonnenuntergang vor deiner Türe sein morgen oder den folgenden Tag ich werde dich abholen verweigere mir das nicht zum letzten Male vielleicht sei es drum aber noch dieses Mal noch dieses Mal ich verlange es von dir ich schreie es dir zu und bedenke dass von deiner Antwort der Rest meines Lebens abhängt Ende von Abschnitt 84 Abschnitt 85 aus die Lieder der Billitis von Pierre Louis übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz die Versuchung du warst eifersüchtig auf uns gyrino du allzu heißblütiges Mädchen wie viel Blumensträuße hast du an unserem Türhammer aufhängen lassen du erwartetest uns am Wege und folgtest uns auf der Straße jetzt bist du am Ziel deiner Wünsche hingestreckt auf dem geliebten Platze und das Haupt auf diesem Kissen über dem der Duft eines anderen Weibes schwebt du bist größer als sie dein anders geformter Leib überrascht mich sieh her ich habe dir endlich nachgegeben ja ich bin's du kannst mit meinen Brüsten spielen meinen Bauch streicheln meine Knie öffnen mein Leib ist ganz deinen unermüdlichen Lippen überliefert leider ach gyrino mit der Liebe zugleich fließen auch meine Tränen über trockne sie mit deinen Haaren küsse sie nicht mein Liebling und umschlinge mich nur noch enger um mein Zittern zu bemeistern Ende von Abschnitt 85 Abschnitt 86 aus die Lieder der Billitis von Pierre Louis übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Die Anstrengung Noch mehr genug der Seufzer und der geregten Arme fange von Neuen an glaubst du denn die Liebe sei zum Ausruhen da gyrino sie ist eine Aufgabe und von allen die härteste wach auf du darfst nicht schlafen was kümmern mich deine blauen Lieder und die schmerzstreifen die deine mageren beine verbrennen astarte kocht in meinen länden wir wir haben uns vor der dämmerung zu bett gelegt da ist schon die böse morgen röde aber wegen so wenig bin ich nicht schlaff ich werde vor dem zweiten abend nicht schlafen ich werde nicht schlafen du darfst nicht schlafen oh wie die würze des morgens bitter ist schätze sie gyrino die küsse sind schwerer aber seltsamer und langsamer ende von abschnitt 86 abschnitt 87 aus die lieder der billetis von pierre louis übersetzt von franz wagenhofen diese librivox aufnahme ist lizenz frei und in öffentlichem besitz an gyrino glaube nicht dass ich dich geliebt habe ich habe dich genossen wie eine reife feige ich habe dich getrunken wie heißes wasser ich habe dich um mich getragen wie einen haut gürtel ich habe mich mit deinem leibe belustigt da du kurze haare hast und spitze brüste auf deinem magern körper und die zitzen schwarz wie zwei kleine datteln wie man wasser und früchte braucht ist auch ein weib nötig aber schon weiß ich deinen namen nicht nicht mehr du die du durch meine arme wie der schatten einer andern angebeteten zogst zwischen deinem fleische und dem meinen hat ein glühender traum mich besessen ich preßte dich an mich wie auf eine wunde und ich schrie nasidika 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 Ende von Abschnitt 87 Abschnitt 88 aus die Lieder der Billitis von Pierre Louis übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz der letzte Versuch Was willst du alte dich trösten das ist verlorene mühe man hat mir gesagt dass du seit dem bruche von einer liebe zu andern gehst ohne vergessen oder Frieden zu finden ich will dir jemand vorschlagen sprich es ist eine junge Sklavin aus Sardes gebürtig sie hat auf der Welt nicht ihres gleichen denn sie ist zu gleicher Zeit Mann und Weib obwohl ihre Brust und ihre langen Haare und ihre helle Stimme einen irre führen ihr ihr alter 16 jahre ihr wuchs sie ist groß sie hat niemand hier gekannt außer Psaffar die wahnsinnig verliebt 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 sie ist und sie mir für 20 Minen abkaufen wollte wenn du sie mietest steht sie zu deiner Verfügung und was soll ich mit ihr tun jetzt sind es 22 Nächte dass ich vergebens der Erinnerung zu entschlüpfen suche meinetwegen ich will diese noch nehmen aber verständige die arme kleine im voraus dass sie nicht erschreckt wenn ich in ihren armen in tränen ausbreche Ende von Abschnitt 88 Abschnitt 89 aus die Lieder der Billitis von Pierre Louis übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz die peinigende Erinnerung ich erinnere mich zu welcher Stunde des Tages habe ich sie nicht vor meinen Augen ich erinnere mich der Art und Weise wie sie mit ihren schwachen so plassen Fingern ihre Haare aufhob ich erinnere mich einer Nacht die sie die Wange auf meiner Brust so sanft verbrachte dass das Glück mich wach hielt und am nächsten Morgen hatte sie im Gesicht die schön schön gemachtem haar ihre großen Augen vor ihrem Spiegel öffnend und mit dem Finger das Rot ihrer Lippen nachfärbend und besonders wenn meine Verzweiflung eine ständige Folter ist kommt das daher dass ich weiß von Augenblick zu Augenblick wie sie in den Armen der anderen selig ist und was sie von ihr verlangt und was sie ihr gibt Ende von Abschnitt 89 Abschnitt 90 aus die Lieder der Billitis von Pierre Louis Übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz an die Wachspuppe du Wachspuppe geliebtes Spielzeug das sie ihr Kind nannte sie hat dich auch verlassen und vergiss dich wie mich die mit ihr dein Vater oder deine Mutter war ich weiß es nicht der Druck ihrer Lippen hatte deine kleinen Wangen entfärbt und da an deiner linken Hand dieser zerbrochene Finger der sie so sehr zum Weinen brachte diesen kleinen Küglas den du trägst sie war es die in dir gestickt hat ihren reden nach verstandest du schon zu lesen dennoch warst du nicht entwöhnt und abends über dich gebeugt öffnete sie ihre Tunika und reichte dir die Brust damit du nicht weinst sagte sie Puppe wenn ich sie wiedersehen wollte würde ich dich Aphrodite spenden als das teuerste meiner Geschenke aber ich will denken dass sie ganz und gar gestorben ist Ende von Abschnitt 90 Abschnitt 91 aus die Lieder der Billitis von Pierre Louise übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Trauerlied singt ein Trauerlied ihr Musen von Mytilene singt der Boden ist düster wie ein Trauerkleid und die gelben Bäume schauern wie abgeschnittenes Haupthaar Heraios oh du trauriger und lieblicher Monat die Blätter fallen sanft wie der Schnee die Sonne durchdringt immer mehr den helleren Forst ich höre nichts mehr als das Schweigen da hat man Pitakos beladen mit Jahren zur Ruhestätte gebracht viele die ich kannte sind abgeschieden und die die lebt ist für mich als ob sie nicht mehr wäre dies ist der zehnte Herbst den ich auf diesem Gefilde sterben sehe es ist Zeit dass auch ich verschwinde weint mit mir ihr musen von mytilene weint auf meinen spuren Ende von Abschnitt 91 Abschnitt 92 aus die Lieder der Billetys von Pierre Louise übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Hymnus an Astarte unerschöpfliche unverderbliche schöpferische erstgeborene Mutter durch dich selbst gezeugt von dir selbst empfangen aus dir allein hervorgegangen und die du in dir wo Lust genießt Astarte o beständig befruchtete o jungfrau und ernährerin des all keusch und lüstern rein und buhlerisch unsagbare nächtliche sanfte feueratmende schaum des meeres du die du insgeheim die gnade gewährst du die vereint du die du liebst du die mit furchtbarer Begierde die vielfältigen Arten wilder Tiere ergreifst und die Geschlechter in den Wäldern verbindest o unwiderstehliche Astarte erhöre mich nimm mich besitze mich o Luna und dreizehn mal in jedem Jahre entreiße meinem Innern die Spende meines Blutes Ende von Abschnitt 92 Abschnitt 93 aus die Lieder der Billitis von Pierre Louis übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz hymnus hymnus an die nacht die schwarzen massen der bäume rühren sich nicht mehr als die gebirge die sterne füllen den unermesslichen himmel ein warmer luftzug lippkost wie ein menschlicher hauch meine augen und meine wangen o nacht die die götter gebar wie bist du mild auf meinen lippen wie bist du warm in meinem haar wie du heute abend in mich trinkst und wie ich mich all deines frühlings schwanger fühle die blumen die ihr blühen sollen werden alle aus mir entstehen der wind der sich regt ist mein Atem der duft der vorüber schwebt ist meine sehnsucht alle die sterne sind in meinen augen deine stimme ist sie das brausen des meeres ist sie das schweigen der ebene deine stimme ich verstehe sie nicht aber sie drückt mir das haupt tief hernieder und tränen benetzen meine beiden Hände Ende von Abschnitt 93 Abschnitt 94 aus die Lieder der Billitis von Pierre Louis übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz die Menaden durch die Wälder die das Meer beherrschen kamen die Menaden gestürzt Marschale mit den feurigen Brüsten schwang heulend den Phallus der aus Sykomorenholz geschnitzt und mit Zinnoberot angestrichen war alle kamen unter der Basaris und den Weinlaub Grenzen dahergelaufen und schrien und sprangen die Krotalen klapperten in den Händen und die Thyrsus Stäbe bearbeiteten das Fell der schallenden Tympannons bis zum Zerplatzen feuchtes Haupthaar flinke Beine gerötete und aufgerüttelte Brüste Schweiß der Wangen Schaum der Lippen O Dionysos sie boten dir zum Tausche die Glut die du in sie geschleudert und der Wind des Meeres der gen Himmel die rötlichen Haare der Heliokomis hob wand sie wie eine wütende Flamme auf einer Fackel aus weißem Wachs Ende von Abschnitt 94 Abschnitt 95 aus die Lieder der Billetys von Pierre Louise übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Das Meer von Kypris Auf dem höchsten Vorgebirge habe ich mich vorgebeugt niedergelassen Das Meer war schwarz wie ein Pfeilchenfeld Die Milchstraße entströmte der großen göttlichen Zitze Tausend Menaden rings um mich schliefen unter den zerrissenen Blumen Die langen Gräser vermischten sich mit dem Haupt Haar und da wurde die Sonne in dem östlichen Gewässer geboren Das waren dieselben Fluten und die gleichen Gestade die eines Tages den weißen Leib Aphroditas erscheinen sahen Ich verbarg plötzlich die Augen in meinen Händen Denn ich hatte auf dem Wasser tausend Lichtlippchen Zittern sehen Das reine Geschlecht oder das Lächeln von Kypris Philomäides Ende von Abschnitt 95 Abschnitt 96 aus die Lieder der Billetis von Pierre Louis übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Die Priesterinnen der Astarte Die Priesterinnen der Astarte frönen dem Liebesspiel beim Mondes Aufgang Dann erheben sie sich und baden sich in einem weiten Becken mit silbernem Rande Mit ihren gekrümmten Fingern kämmen sie ihr Haar und ihre mit purpur gefärbten Hände vermengt mit den schwarzen Strähnen gleichen Korallenästen in einem dunklen wogenden Meere Sie zupfen sich nie die Haare aus damit das Dreieck der Göttin ihren Bauch gleich einem Tempel zeichnet aber sie bemalen sich mit dem Pinsel und durchtränken sich tief mit Wohlgerüchen Die Priesterinnen der Astarte frönen dem Liebesspiel beim Mondes Untergang Dann legen sie sich in einem Teppich geschmückten Saale in dem eine hohe goldene Lampe brennt zur Ruhe wie sich's gerade trifft Ende von Abschnitt 96 Abschnitt 97 aus die Lieder der Billetis von Pierre Louis übersetzt von Franz Wagenhofen Diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Die Mysterien In der dreimal geheimnisvollen Umzäunung wohin die Männer nicht dringen haben wir dich gefeiert Astarte der Nacht Mutter der Welt Lebensborn der Götter Ich werde etwas davon enthüllen aber nicht mehr als erlaubt ist Um den gekrönten Phallus herum wiegten sich hundert zwanzig Frauen und schrien die wissenden trugen Männerkleider die anderen die geschlitzte Tunika die Wogen der Wohlgerüche der Qualm der Fackeln fluteten zwischen uns wie Wolken ich weinte heiße Tränen wir haben uns sämtlich zu Füßen der Babeja auf den Rücken geworfen Endlich als der heilige Akt vollendet war und als in das einzige Dreieck der purpurne Phallus getaucht worden war begann das Mysterium aber ich kann nicht mehr davon sagen Ende von Abschnitt 97 Abschnitt 98 aus die Lieder der Billitis von Pierre Louis übersetzt von Franz Wagenhofen diese LibriVox Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz die ägyptischen Buhlerinnen ich bin mit Planko zu den ägyptischen Buhlerinnen gegangen ganz hoch oben in der alten Stadt sie haben irdene Amphoren kupferne Schüsseln und gelbe Strohmatten auf denen sie sich mühelos niederlassen ihre Zimmer sind schweigsam ohne Winkel und ohne Ecken so sehr haben die aufeinander gehäuften Lagen von blauem Kalk die Kapitäle abgestumpft und den Fuß der Mauern abgerundet sie halten sich unbeweglich die Hände auf die Knie wenn sie den Milchbrei anbieten murmeln sie Glück und wenn man ihnen dankt sagen sie Dank sei dir sie verstehen griechisch und stellen sich als ob sie es schlecht sprechen um sich in ihrer sprache über uns lustig zu machen aber wir zahn um zahn wir sprechen lydisch und sie werden plötzlich unruhig ende von abschnitt 98 abschnitt 99 aus die lieder der billetis von pierre luiz übersetzt von franz wagenhofen diese libri vox aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem besitz ich besinge meinen leib und mein leben sicher werde ich nicht die berühmten buhlerinnen besingen wenn sie nicht mehr sind weshalb von ihnen reden bin ich ihnen nicht ähnlich habe ich nicht zu viel an mich selbst zu denken ich werde dich vergessen passiva eh obwohl deine leidenschaft maßlos war ich werde dich nicht loben syrings weder dich biblis noch dich durch die göttin unter allen auserwählt helene mit den weißen armen wenn jemand litt fühlte ich es kaum wenn jemand liebte liebte ich noch mehr ich besinge meinen leib und mein leben und nicht den unfruchtbaren schatten der begrabenen verliebten bleibe liegen o mein leib gemäß deiner wollüstigen schickung genieße die tägliche lust und die leidenschaften die kein morgen kennen lasse keine ungekannte freude dem bedauern deines todestages Ende von Abschnitt 99 90